Aïe, aïe, aïe. Wat trahison stitsu to? Peut-être. Trahison stitsu to? Grüß Gott. Da sind Sie, bei den schönen Wetter arbeiten, Herr Bumsi. Jetzt Dings bitte, den, ist ja der Ding. Dieser Ding, Computer. Ne? Heute haben Sie aber ein Gerät dabei, mein Lieber. Ja, normalerweise mache ich Laptop. Normal mache ich Laptop, aber jetzt der Karl-Heinz, weil er sagt, Ding. Ein Laptop normal? Normal Laptop, aber ich, Ist das einfacher, oder wie? Ist das Gleiche. Es ist im Prinzip, das ist ja praktisch wie ein Taschenrechner. Bissel. Ah ja, ist schon komplizierter, oder? Taschenrechner, ich mein. Durst, hä? Warm heut, gell? Ich hab den Durst gehabt, du. Oh. Ja, und was ist jetzt da? Was sagt er denn? Ja, er sagt, er fahrt nimmer hoch. Er fährt nimmer hoch. Ich hab gesagt, was soll denn da hochfahren? Die sag ich, das hat, wenn du den einmal hinstellst an den Platz, dann bleibt er stehen an dem Platz. Der hat ja keine Radl dran, oder Dings. Nein, also, darf ich noch schnell, also mit hochfahren meint er bestimmt das Betriebssystem. Also da ist ja so ein Programm drin in so einem Computer. Also innen drin. Was soll da für ein Programm drin sein? Ja, dass er halt geht. Also nicht geht, aber dass er halt hochfahrt. Den steckst du an, ist ein Ding. Den steckst du an, da können, im Prinzip, da können bloß drei Sachen fehlen. Entweder ist der Schalter oder Strom, glaub ich. Da kennen Sie mit Computer wirklich auch aus. Alle, ja, aber im Prinzip ist ja das nicht mehr wie ein Taschenrechner. Schau her, der Schalter, sieh ich ja schon. Ist er, Dings. Jetzt ist er ein Das ist aber schon ein bisschen ein Großwerkzeug, ne? Ja, ja. Du musst ja bloß mit dem Fingerspitzengefühl, weißt? Wenn du mit dem Finger, ja, das, schau, der ist ja bloß gehängt, da muss er ja bloß ein bisschen ein Fett hin tun, ein Staucherfett, Dings hin. Am Computer hin? Ja, ja. Ein Fett, das hab ich auch noch nicht gehört. Ja, warum nicht? Mit den Dings. Also, ja, da oben hat er, kannst du VHS-Kassetten, kannst du rein tun? Nein, nein, Entschuldigung, da muss ich jetzt ungern, aber ich muss Ihnen schnell verbessern. Das ist kein VHS, das ist für CDs, DVDs ist das. Das ist für VHS-Kassetten und das Neueste ist noch die Disketten. Nein, das ist schon alt. Disketten. Die haben wir früher gehabt, die Bumsinger. Jetzt, als ich noch jung war, haben wir die, aber jetzt haben wir CDs und so. Schau her, jetzt, der hängt ja bloß, da kannst du die alten Dings, VHS, was weiß ich da, im Prinzip wahrscheinlich, verstehst du, hat er. Was ist denn für ein Typ? Weiß man das? Das ist ein Deutz. Deutz. Ein Deutz, aha. Alter, der war vorher, war der grün. Grün, so grün, der ist ja Gott gleich, das ist ja bloß, weil er, ich hab gesagt, er hat ihn umlackiert, ich hab gesagt, das sind die Dings. Ja, nein, nein, ein Dell. Wenn, ist ein Dell. Deutz gibt's ja kein PC, Bumsinger. Was? Ein Dell ist, wenn dann. Ja, wenn, dann ist er Fendt. Ja, aber maximal. Das ist, aber schau her, schau her. Ja. Oh. Sieh ich, da hat er schon wieder, selber hat er schon wieder umeinander geschraubt. Wie kommt denn das dann rein? Ja, keine Ahnung, sag ich, kann doch nicht gehen. Da schau her, die ging's da, da. Ja, schau mal, ja, da hat er mir schon wieder Überbrückungskabel. Nein, das hab Überbrückungskabel im PC, Herr Bumsinger. Das hab ich ihm einmal geliehen, das hab ich schon gesucht. Jetzt da, schau her. Ja, aber das gehört doch nicht an den Computer, ne? Weil er mir's nicht zurückgibt. Das ist ein Überbrückungskabel. Dings, von normalerweise ein Auto hat er da drin gar nichts verloren. Ja, wirklich nicht. Schau mal her, da. Stern voll Dreck, die ganze Ding. Da. Und was fehlt jetzt? Festplatten vielleicht oder ein Virus, was kann da sein? Ein Virus? Wie soll denn so ein Computer ein Virus haben? Was soll jetzt da eigentlich ein Computer? Schau mal, Stern voll Dreck, schau mal, das ist überhaupt nicht gescheit drin. Jetzt, was? Der Dings. Oh, warte mal, ein Virus. Schau her. Da war ein Virus. Da war ein Virus, da schau mal her. Die Masti. Ja. Jetzt, jetzt. Jetzt, haben wir schon. Ja, da ein Virus drin gewesen. Mistviech. Jetzt tun wir Ding. Stern voll Dreck. Da, die müssen Ja, aber der Dreck macht das was. Müssen wir sauber machen. Müssen wir. Den machen wir sauber, den tun wir sauber machen. Den tun wir, muss der Ding, muss der Ding sauber machen. Halt, ja, wo gehen Sie denn jetzt hin? Müssen wir sauber machen. Ja, aber wo denn? Unten am Ding, am Fluss. Haben wir am Fluss. Dann brauchst du das richtige Wasser. Da musst du, die kannst du nicht einfach, Ich hab jetzt Wasser verstanden, aber das ist ja, Sie wollen ja jetzt mit dem Ding nicht zum Wasser gehen. Ja, freilich, du musst do Sternvoll drin, schau mal da her, wie der verstaubt ist. Ja, jetzt, Herr Bumsing, aber das ist doch, wenn ich das sagen darf, ein elektrisches Gerät. Ist er nicht eingesteckt? Da kann er nicht, wenn der nicht eingesteckt ist, dann kann er nicht. Da musst du zu. Ja, aber das sind ja elektrische Sachen drin, die vertragen sich doch nicht mit dem Wasser. Was meinst du, wie oft dass ich Laptop schon repariert hab? Die sind danach alle wieder gegangen. Ja, meistens. Ja, aber Flüssigkeit, also da müssen Sie mich jetzt schon schwer täuschen, dass ein elektrisches Gerät und eine Flüssigkeit, dass sich das vertragt, das kann ich mir jetzt nicht vorstellen. Du darfst natürlich nicht eingesteckt haben währenddessen. Du darfst den nicht einstecken. Das ist wichtig, weil sonst... Ja, aber das kann doch nicht, also ich kann mir das nicht vorstellen. Ich lass mir ja gern was zeigen, aber jetzt, meine ich, singen Sie mich an. Du musst den richtig, da haben wir einen Plus. Ja, da muss ein Plus. Jetzt du musst gescheit durchwaschen. Na ja, da brauchst du bloß. Da gehört einmal gescheit gewaschen. Ui, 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 Herr Bumsing. Also ich bin mir sicher, dass das nicht keine gute Idee war jetzt. Schaust du mal her. Da. Wie nei. Da geht er doch. Ja, schön ist er schon, aber gehen wird der jetzt nimmer. Ja, Moment jetzt. Den tun wir jetzt in die Sonne. Den lassen wir jetzt trocknen. So. Und machen wir uns nebenbei, machen wir uns Geduld, du musst damit Geduld. Na ja, da muss ich drücken auch wieder wahrscheinlich, gell? Ja, musst du mit Geduld, weil wir haben ein Ding. Musst du halt dabei. Ich mach's ja gern. Weißt, ich mach's ja gern für den Karl-Heinz. Da werden Sie da schon zahlt auch für so Sachen. Nein, ich tu, was will. Was möchtest du von Karl-Heinz? Was soll ich von Karl-Heinz? Hat selber nichts wahrscheinlich, gell? Aber der vertraut Ihnen so und gibt Ihnen solche Sachen an die Hand zum Reparieren, mein Lieber. Ich mach's ja gern. Weißt? Ja, sonst wird's auch keiner machen wollen, gell? Ich sag das. Ich sag das. Was? Weil ich sonst nichts zum tun hab. Ja, bei dem schönen Wetter, gell? Ah. Und jetzt, was tun wir jetzt mit dem? Jetzt müssen wir warten. Jetzt muss das abtrocknen. Wie lang? Es kommt drauf an. Es kann sein, Stunde, zwei. Temperatur wahrscheinlich, ja, ja. Da musst du da, ich hab ein Ding, Fieberthermometer. Aha. Musst du da, wenn der, und dann mal umdrehen auch wahrscheinlich, oder? Ja, ja. Dass er nicht. Alle, jetzt lassen wir ihn aber erst einmal von der Seite. Aha. Ja, und dabei trinkt man eine halbe, oder? Ja, die hat man sich aber auch verdient, wenn man da so schwere Arbeiten macht. Karl-Heinz! Ich komm gleich! Karl-Heinz. Oh, ist er schon. Kann das nicht erwarten, ne? Ja, ja. Da musst du aber du Geduld haben. Ja, das glaub ich. Mit so einem Hochdings-Gerät. Ja, ja, da kannst du ja nicht jeden Deppen mitlangen. Nein. Ja, ja.